Hallo meine Lieben, heute möchte ich euch gerne ein Geburtstagsvideo präsentieren für alle die Zwillinge, die heute Geburtstag haben. Ganz besonders an eine sehr liebe Freundin von mir, eine Seelenschwester, eine Herzensenergie, an Summer Love. Herzlichen Glückwunsch zu deinem Geburtstag von mir hier aus Mexiko. Die tiefste Liebe, die tiefste Wertschätzung, die es gibt, aber auch an alle Zwillinge, die heute Geburtstag haben. Heute möchte ich euch sagen, weshalb ihr so einzigartig seid, weshalb ihr einfach erkennen dürft, was euch ausmacht. Ja? Erkennt den Sinn eures Existenzes hier auf diesem terrenalen Ebene. Wir alle sind dankbar, dass es euch gibt. Die Zwillinge, die es heute am Geburtstag erwischt hat, ja? Seid dankbar für diesen wunderschönen Tag. Eure Großherzigkeit, eure Liebe zeichnet euch aus. Besonders gilt dieses Video nochmal an meine Herzensfreundin Summer Love, die Geburtstag hat, die ich sehr schätze. Sie ist eine Königin der Liebe, eine Königin der Herzen, eine Kämpferin, eine Frau, die viel in ihrem Leben durchstanden hat, eine Frau, die immer da ist für andere, eine Frau, die so einzigartig ist, wie man nur einzigartig sein kann. Und auf diesem Wege möchte ich gerade Summer Love sagen, Summer Love, du bist einzigartig. Wenn du Ja sagst zu deiner Einzigartigkeit, dann erkennst du, dass es für dich genau die Erdung gibt, die zu deiner Seele passt. Egal, was in deinem Sein ist, Putz, Fimmel, Abgeschlagenheiten, was auch immer, ja, bei dir geht es um Erdung. Du bist einzigartig, weil du immer wieder den Weg zur geistigen Welt findest. Du findest immer wieder den Weg zur Natur. Du findest immer wieder den Weg, anderen Menschen eine Freude zu machen. Du als Zwillinggeborener, aber gerade meine Herzensfreundin, meine Seelenschwester Summer Love, ich bin so dankbar, dass es dich gibt. Ich bin so dankbar, dass es euch alle gibt. Jedes Geschenk, jedes Geschehnis, jede noch so kleine Kleinigkeit, ja, ist so wertvoll. Wir sind dankbar, dass es euch gibt. Ich bin dankbar, dass es dich gibt. Du bist der Schlüssel, Summer Love, zur Barmherzigkeit. Du bist der Schlüssel zum Universum. Du bist der Schlüssel zur Liebe. Du bist der Schlüssel zu einer wundervollen Energie, die man auch Barmherzigkeit, Großzügigkeit nennt. Du bist diejenige, die alles immer wieder im Gleichgewicht bringt, die Menschen zusammenhält, die Kulturen zusammenhält, die aus einer Motivationsenergie, aus der Liebe heraus immer wieder die Dinge aus einer anderen Perspektive sieht, die Menschen zum Lachen bringt. Ja, ihr Zwillinge, ihr habt eine Energie, andere Menschen zum Lachen zu bringen, euch immer wieder in eine Frequenz zu bringen, wo ihr Dinge konkretisieren könnt. Summer Love und alle Zwillinge, du bist einzigartig. Weil du erkennst, dass die Erdung genau für dich das Richtige ist, weil deine Seele sagt dir immer wieder, das ist der richtige Weg und das ist der nicht. Okay? Ein Geburtstagswunsch wirklich darf geäußert werden. Tanze mit den Sonnenstrahlen, tanze mit dem Regen, tanze im Schnee, tanze im Sturm, tanze so viel, wie du tanzen möchtest. Höre mal Musik, die dein Herz berührt. Singe, auch wenn du nicht singen kannst. Ja, lache, auch wenn du keine Lust hast zu lachen. Heute an deinem Geburtstag wird sich dir ein extremer Wunsch erfüllen, heute schon oder in den nächsten Tagen. All ihr Zwillinge, die Geburtstag habt, aber besonders meine Herzensschwester Summer Love, feiere das Leben, die Großzügigkeit, die Gnädigkeit kommt, vor allem die geistige Welt schenkt dir ein Geschenk, entweder mit einem anderen Zwilling oder einem Zwilling, den du in dir trägst, eine Energie aus der geistigen Welt, ein Zwilling, eine Seele, umarmt dich, Summer Love. Es gibt jemand aus der geistigen Welt, der dich liebt, der dich umarmt, der mit dir an dem heutigen Tage tanzt, lacht, weint, ein Kuchen isst, da ist und einfach nur sagt, Schatz, du bist einzigartig. Was möchte dir, Zwilling, der heute Geburtstag hat, aber besonders Summer Love, ja? Was möchte dieser Zwilling, diese Seele, die auf einer anderen Ebene sagen? Du brauchst niemanden zu gefallen. Ach Gott, wie schön. Du brauchst niemanden zu gefallen, Summer Love. Und es ist niemanden recht machen. Du darfst ganz und gar du selbst sein, so wie du bist. Und damit nimmst du deinen besonderen Platz auf Erden ein und machst es dem Leben selbst recht. Du brauchst niemanden zu gefallen und es niemanden recht zu machen. Du darfst ganz und gar du selber sein, so wie du bist. Da hast du einen besonderen Platz auf der Erde. Deine Mission ist, du selbst zu sein und diese Liebe zu verströmen, die in dir steckt. Dein Engel, dein Zwilling, deine Seele aus der geistigen Welt sagt, sei einfach du selber. Du brauchst es niemandem recht zu machen, weil so wie du bist, bist du perfekt. Einen wunderschönen Geburtstagsgruß an alle Zwillinge. Aber ich wiederhole mich,
gerade an meine Herzensschwester, an meine Seelenschwester, an die Königin des Universums, der Liebe, die Königin der Herzen, die Königin, die alle Kulturen vereint, verbindet, ja, also wirklich herzlichen Glückwunsch von mir, von Alena und von meiner Familie. Dazu gehören natürlich Niklas, Lisa, dazu gehört Abdul, dazu gehört Lola und dazu gehört Maya, okay? Der Engel der Harmonie möchte dir sagen, Geburtstagskind, oft hilft es, innezuhalten, um die innere Harmonie zu spüren. Dann kann sich eine neue Welt öffnen. Halte einen Moment inne, erde dich, harmonisiere dich, lasse zu, was zuzulassen ist, schließe die Augen, spüre. Und du spürst, in welch einem harmonischen Einklang dein Herz, deine Seele und alles um dich herum ist. Besinne dich auf die innere Stimme und fühle, wie du ausgeglichener wirst. Dein Engel unterstützt dich dabei, dir selbst und deinem Umfeld durch Empathie näher zu kommen. Du bist Liebe. Ja, Geburtstagskind, du bist Liebe. Ich möchte dir noch eine Seelenbotschaft mit auf den Weg geben. Das ist mir ein persönliches Anliegen. An euch Geburtstagskinder, ja, fühlt euch herzlich gedrückt. Der Sinn eures Seins ist wirklich der Sinn, Liebe zu geben, euch Liebe zu geben, Harmonie zu verbreiten, die Willenskraft, die ihr habt, wirklich zu verwirklichen, aus der Empathie, aus der Liebe heraus, eure Seele baumeln zu lassen und immer die schönen Dinge des Lebens zu erkennen. Eine Fähigkeit in dir erwacht zum Wohle aller Wesen. Sei bereit. Du hast die Fähigkeit, ja, anderen Menschen Gutes zu tun, Liebe zu geben, dir selber Liebe zu geben. Der Engel der Harmonie ist bei dir und die geistige Welt sagt, die Seelenbotschaft, eine Fähigkeit in dir erwacht, zum Wohle aller Wesen, sei bereit. Leute, ich wünsche euch alles erdenkliche Liebe zu eurem Geburtstag. Feliz cumpleaños, happy birthday, alles Gute zum Geburtstag an alle Zwillinge heute, aber vor allen Dingen an meine Seelenschwester Samalam aus tiefstem Herzen. Ich liebe dich, ich liebe euch und wir hören uns. Bis dahin, alles Liebe, bye, habt einen schönen Tag.